Dieser Typ hat zum ersten Mal eine futuristische Haarschneidemaschine ausprobiert. Er sagte ihr genau, was er wollte. Skin Fade. Dann steckte er seinen Kopf hinein und nur Sekunden später kam er mit einem perfekt sauberen Haarschnitt wieder heraus. Danach beschloss ein Soldat, es auch auszuprobieren. Es dauerte nur 30 Sekunden und sein Haarschnitt sah großartig aus. Dann trat ein Mädchen vor und fragte sich, ob die Maschine auch Zöpfe machen kann. Sie steckte ihren Kopf hinein und was danach passierte, war unglaublich. Aber wenn du Haare hast, dann like und abonniere. Die Maschine stylte ihre Haare wie die einer Prinzessin.